der zauberlehrling hat der alte hexenmeister sich doch einmal wegbegeben und nun sollen seine geister auch nach meinem willen leben seine worte und werke merkt ich und den brauch und mit geistesstärke tu ich wunder auch walle walle mancher strecke das zum zwecke wasser fließe und mit reichem vollem schwalle zu dem bade sicher gieße und nun komm du alter besen in die schlechten lumpen hüllen bist schon lange knecht gewesen nun erfülle meinen willen auf zwei beinen stehe oben sei ein kopf eile nun und gehe mit dem wassertopf walle walle mancher strecke das zum zwecke wasser fließe und mit reichem vollem schwalle zu dem bade sicher gieße sieht er läuft zum ufer nieder walle ist schon an dem flusse und mit blitzeschnelle wieder ist er hier mit raschem gusse schon zum zweiten male wie das becken schwillt wie sich jede schale voll mit wasser füllt stehe stehe denn wir haben deine gaben voll gemessen ach ich merke es wehe wehe hab ich doch das wort vergessen ach das wort worauf am ende ja das wird was er gewesen ach er läuft und bringt behinde wärst du doch der alte besen immer neue güsse bringt er schnell herein ach und hundert flüsse stürzen auf mich ein nein nicht länger kann ich's lassen will ihn fassen das ist tücke ach nun wird mir immer bänger welche miene welche blicke o du ausgeburt der hölle soll das ganze hause saufen seh ich über jede schwelle schon wasserströme laufen ein verruchter besen der nicht hören will stock der du gewesen steh doch wieder still willst am ende gar nicht lassen will dich fassen will dich halten und das alte holz behende mit dem scharfen beile spalten seht da kommt der schleppend wieder wie ich mich nun auf dich werfe gleich o kobold liegst du nieder krachend trifft die glatte schärfe wahrlich brav getroffen seht er ist ein zwei und nun kann ich hoffen und ich atme frei wehe wehe beide teile stehen in eile schon als knechte völlig fertig in die höhe helft mir ach ihr hohen mächte und sie laufen nass und nässer wird's im saal und auf den stufen welch entsetzliches gewässer herr und meister hör mich rufen ach da kommt der meister herr die not ist groß die ich rief die geister werde ich nun nicht los in die ecke besen besen seid's gewesen denn als geister ruft euch nur zu seinem zwecke erst davor der alte meister ende von der zauberlehrling diese librivox aufnahme ist in der public domain gelesen von elli juni 2013